Ich muss sofort nach Hause. Rohr, Bruch. Hanna, kannst du das bitte nach der Arbeit klären? Es läuft überall Wasser und der Nachbar dreht schon durch. Die Handwerker sind schon unterwegs und wenn ich nicht da bin, dann ruft der Nachbar die Feuerwehr, ja? Na gut, ausnahmsweise. Aber du weißt, dass sowas eigentlich keine Arbeitszeit ist, oder? Ja, klar, aber das ist ein Notfall. Ich bleib doch nicht hier, während meine Wohnung überflutet wird. Solange du mich informierst, ist es okay. Aber denk dran, grundsätzlich müssen solche Dinge in deiner Freizeit geregelt werden. Ich melde mich. Und wehe, das war nur ein Tropfen der Wasserhahn.